Aber gut, wir müssen die Blasen nicht ausdrücken, ne? Und ja, aber ist noch mittlerweile schon drin. Hat sich Achtung. Ja. Opa. Achtung. Ist jetzt schön? Oh ja, sehr gut. Ziehen wir vorne ein bisschen. Opa. Ja. Ja, sehr gut. Bitteschön, Schatz. Bitteschön, das für dich. Du darfst das essen. Ja. guck mal, oh. Fein.